Jo, habe die Ehre, Servus, grüß euch. Jetzt probieren wir mal die Fahndung. Schauen wir mal, ob wir's zusammenbringen, den letzten Teil, der wo gestern nicht hingehaut hat. Wird schon, hat er gesagt. Ja. Ja, des hat net gut gelaufe, also. Jo, weiß net, was ich grad verzählen soll, die ganzen Scheißkisten aufmachen, oder? Ja. Und dann mal gucken, was da so gibt. So, was gibt's jetzt da? Brauchen wir net. Jetzt, ja. Big Show, schon wieder. Da haben wir auch irgendwas. Was haben wir da? Gut. Das. Gut. Lebensenergie. Wir machen das. Schild. Haben wir auch schon genug. Pistole, te quiero. Muss net. Ich kann wieder net so laut reden, weil meine Kinder schlafen. So. Was noch? Raus, genau. Dann schauen wir mal untersuchen. Ja, den nehmen wir mal. Deflektorschaden. Ne. Dann, was haben wir da noch? Waffenwechsel, na. Statuseffekte, Fertigkeitstempo, Fertigkeitsschaden. Ja, nehmen wir mal mit. Oh, nehmen wir auch mit. Ja, hab ich gerade. Eine AKM. Was haben wir da noch? Ah. Okay. Kopfschlumpfschaden. Nee, keine Vollstrecker. Na, die krieg ich ja net. Uff, glaub ich, mein ich. So, ist da. Statuseffekte, Fertigkeitstempo, Fertigkeitsschaden. Grunde vielleicht nicht schlecht. Oh, ist ein Haufen Shit schon wieder dabei da. Die G9, Rüstungsschaden. Schaden gegen ungedeckte Ziele. Das ist doch die, da wo man den Techniker-Dings da. Ich hab doch jetzt den Technik an, ja. Genau. Und da kann ma doch. Was is net hier? Das Visier mit dem Pointer drauf. Hätt ich gemeint. Han ich falsch gemeint. Dann jetzt also da. 50 Patronen plus. Dann haben wir 250. Tatsächlich, der geht net auf, ey. Kleiner Laserpointer, da hilft mir nix. So, und die Stabilität, Präzision. Chance auf achtfach. Aha. Das kann ma mal probieren. Nein, komm, scheiße, das is, nee. Snow Legend, Cyber Schwarz. Das kommt gut. Was haben wir da noch? 35 Patronen plus. Nachladetempo. 3 Sekunden Nachlade. Oder eher so. 3 Sekunden Nachladetempo. Das is schon e Hausnummer. Na, die probieren wir mal. Da hat man ein anderes Talent drauf und dann is gut. Kann man bestimmt nochmal brauchen. Wo sind jetzt da meine Kisten? Hallo, Kiste. Ich bin in der Siedlung und da ist die Kiste. Sag mir mal den Weg, ich kenn mich nicht aus. So. Ich habe im Postfach, okay. Puppenspieler. Falling down. Was macht er denn? Ach ja. Ein Scheiß. Ja, das hab ich ach grad gespannt, das Vertonen. Verdammte Scheiße. Mist, OBS hat leider en falschen Lautsprecher angesteuert. Naja, tolle Show. Immer wieder lustig. Jetzt müsste es aber wieder passen. Ich versteh's net, warum der das Klumpert selber verstellt. So ein Mist. Aber jetzt hat. Jo. Theoretisch geht's jetzt wieder. Hoffentlich. Jetzt bin ich aber fertig. Sorry. Das hat's jetzt irgendwie. Aber jetzt müsste es normalerweise, ja. Sagt er mal, oh, dass er en Ton hat, aber ist sehr leise, glaub ich. Ja. So, jetzt. Jetzt ist doch besser, du. So ein Scheiß. Und Ton, bist du da? Ja. Erstmal mir noch. Zwei, drei. Hallo? Und Ton, bist du da? Ja. Erstmal mir noch. Zwei, drei. Hallo? Mikrofon, bist du da? Ja. Erstmal mi emol. Zwei, drei, hallo? Anton, bist du da? Ja. Erstmal mi emol. Zwei, drei, hallo? Irgendwie verstellt sich das aber wieder. Also das muss ich noch mit checken da, mit dem Scheißding. Irgendwie verstellt sich das aber wieder. Also das muss ich noch mit checken da, mit dem Scheißding. Aber jetzt leise. Irgendwie verstellt sich das aber wieder. Also das muss ich noch mit checken da, mit dem Scheißding. Aber jetzt leise. Also das muss ich noch mit checken da, mit dem Scheißding. Aber jetzt leise. Ja, dann war's das einmal. Servus. Also das muss ich noch mit checken da, mit dem Scheißding. Aber jetzt leise.